Нет, вот я говорю, что? Всего доброго. Ja, dat is wel zit. Ja, we gaan Ik gratuleer jetzt noch nicht offiziell. Dann warten wir noch bis... Ist ja schon offiziell? Ja, letzte Woche. Vor dem... Dobro. Sine, mogu spavati sinoć. Mogu spavati sinoć. Ovo je bio kod mene dosta. Something like that. What? You know how the fashion models are. So, all couples all? Yeah, perfect, awesome, amazing. No, it's I was going to do the math. Yeah, so, Hast du einen Schock geschickt? Nein, ist gleich. Also es ist TV-Sender, der dann ausgestrahlt wird im TV. Heftig. Zum Wohl. Zum Wohl. Hey, was ist das? Also mit dem Lied ist es so gut. Also komm mit der Flasche. Ja, ey. Ja. Wie schön. Bravo. Bravo. Niet rausgegaan. Ja, maar drinken ook, hè? Wollen? Yes. Het is weer van, het is weer van. Het is heel gitaroom over die Ja, das magst du. Nee, es war schon. Das kann man dir ja... Aha, okay. War schon. Tamo. Jetzt haben wir hier. Das geht gar nicht. Das geht nicht. Das geht nicht. Überziehen, überziehen. Wiesz na taniu. А, на руку, Конечно, Fala, Gabi. Czekajcie, czekaj, zjedź. Ja zjedę. Trzeba być cechowy. No. Zabiorę to zjedzie. Ja muszę dać na projekty. No, ale ja zachodzę. Dlaczego to? No, te olie is bij jou. Ja? Ja, speelt dan wel een cameraman. Sestra? Ja sam Varo. Familija. Mi smo Muminovići. Ti to ne znam? Pa ne znam. Pa ja. Wat liebe Gäste, liebe Familie, Freunde, Bekannte und Verwandte. Wir sind heute alle hier versammelt, um den besonderen Moment von Ihnen zwei zu feiern. Ein Moment, der fürs Leben ist. Die Indira und die Edin haben diesen Ort ausgewählt, um sich heute das Ja-Wort zu geben. Ein Ort, wo mit viel Liebe zum Detail gepflegt wird. Ein Ort, wo man eine wunderschöne Aussicht hat auf den See. Und ein Ort, der wunderschön eingerichtet ist. Die Indira und ich haben uns kennengelernt an der Hochschule Luzern. Wir haben zusammen Wirtschaft studiert. Gemeinsam haben wir viele Höhen und Tiefen erlebt, privat und auch schulisch. Es war nicht immer einfach und ich mag mich an einen Moment besonders erinnern, wo wir uns am Morgen am Mais angerufen haben und zusammen gebrüllt haben, wenn wir Angst hatten, wir schaffen die Prüfungen nicht. Aber auch das haben wir miteinander geschafft. Ich mag mich aber an einen Moment besonders gut erinnern. Und das war der Moment, wo sie mir das erste Mal von Edin erzählt hat. Wir sind zusammen zu Nacht essen. Und dann hat sie mich angelacht und gesagt, ich muss dir unbedingt etwas erzählen. Ich habe gewusst, um was es geht. Es geht um einen Mann. Und zwar um Edin. Und die Liebe von ihrem Leben. Sie hat gelacht. Und so ein Lachen und so ein Strahlen habe ich noch nie erlebt von ihr. Ich habe gewusst, sie ist über beide Ohren verliebt. Sie hat mir weiter erzählt, dass sie sich auf einen Drink getroffen haben. Auf einen Drink in einem Restaurant. Das Zeitlimit war 1 Stunde, wo sie sich gegeben haben, um sich kennenzulernen. Von der ersten Sekunde an hat Indira sich wohlgefühlt mit dem Edin. Viele Gemeinsamkeiten festgestellt und dem alles vertrauen. Für Indira war klar, es war kein Zufall, sondern Schicksal, dass sie den Edin kennengelernt hat. 2 Monate später konnte ich Edin kennenlernen, an einem Gartenfest bei uns zu Hause. Auch er hat mir seine Geschichte erzählt von der Indira und ihm. Die Indira war ihm schon länger bekannt. Er hat sie auf Instagram gesehen und war hin und weg. Er hat seinen ganzen Mut einmal zusammengenommen und ihr ein SMS geschrieben, ob sie sich auch nicht mal zusammentreffen wollen. Die Indira war nicht einfach zu knacken. Bei ihrem ersten Treffen haben sie sich getroffen und Edin hat gedacht, Indira hat vielleicht gar nicht so Lust. Er hat sie aber schnell von sich überzeugen, dass er ein Guter ist. Kurz nach ihrem Treffen ist Indira in die Ferien gegangen. Das war nicht einfach für beide, wenn man so verliebt ist. Sie haben sich darum jeden Tag geschrieben und jeden Tag telefoniert. Als sie heimgekommen ist, ist Edin sie am Flughafen abholen. Indira hat sich mega gefreut und sie haben spontan zusammen entschieden, zu Nacht zu essen. Seit diesem Zeitpunkt sind die beiden unzertrennlich und verbringen jede freie Minute miteinander. Ich möchte euch jetzt gerne eine Geschichte vorlesen, die ich euch mitgebracht habe. Für das sollte ich den Tisch haben. Es ist eine Geschichte, die ich gelesen habe und die mich an euch erinnert hat. Und darum möchte ich euch die vorlesen. Die Geschichte heisst «Der Ort, an dem der Himmel die Erde berührt». Eine alte Legende erzählt, dass es da 2 Menschen gab, die überaus glücklich miteinander waren. Sie waren zufrieden mit dem, was sie hatten und miteinander teilten. Ihre Liebe wuchs durch die Jahre ihres Zusammenlebens. Nichts und niemand konnte diese Liebe zerstören. Eines Tages lasen sie in einem alten Buch, dass es da irgendwo in weiter Ferne, vielleicht am Ende der Welt, einen Ort gäbe, wo unermessliches Glück herrsche. Ein Ort sollte dies sein, so sagte das alte Buch, an dem der Himmel die Erde berührt. Die beiden beschlossen, diesen Ort zu suchen. Der Weg war lang und voller Entbehrungen. Bald wussten sie nichts mehr, wie lange sie schon unterwegs waren. Doch aufgeben wollten sie nicht. Fast am Ende ihrer Kraft erreichten sie eine Tür, so wie sie im Buch beschrieben war. Hinter dieser Tür sollte es sich befinden, das große Glück, das Ziel ihres Hoffens und Suchens. Welch eine Spannung war in ihnen! Wie wird er aussehen, der Ort, an dem der Himmel die Erde berührt? Ein Ort, an dem ein solches Glück herrscht. Sie klopften an. Die Tür öffnete sich. Sie fassten sich an der Hand und traten ein. Da standen sie nun, wieder mitten in ihrer Wohnung. Am Ende dieses langen Weges waren sie wieder bei sich zu Hause angekommen. Und sie verstanden, der Ort, an dem der Himmel die Erde berührt, ist der Ort, an dem die Menschen sich berühren. Der Ort, an dem der Himmel die Erde küsst, ist der Ort, an dem die Menschen sich küssen. Der Ort, an dem der Himmel sich öffnet, ist der Ort, an dem sich Menschen füreinander öffnen. Der Ort des großen Glücks ist der Ort, an dem Menschen sich glücklich machen. Ich möchte euch so die Geschichte mit auf den Weg geben, dass ihr euch immer daran erinnert, dass ihr euch ein grosses Glück seid. Ihr beide habt euch gefunden. Ich habe euch Sand mitgebracht, weil ihr schreibt euch das Glück, schreibt ihr selber. Vase. Ihr formt euch das Leben selber. Ihr habt beide eine unterschiedliche Farbe von Sand. Der weiße Sand, wo dein Leben widerspiegelt in dir, und der beige Sand, wo dein Leben widerspiegelt in ihm. Zusammen schreibt ihr eine gemeinsame Geschichte, euch ein gemeinsames Glück teilen und eure gemeinsame Liebe stärken. Ihr zwei dürft jetzt den Sand reinleeren und zusammen ein Muster und zusammen eure Geschichte und euer Bild formen. Weiter wünsche ich euch für euren Weg viel Mut. Ihr habt einen Stein, den ihr auflegen dürft. Viel Mut, immer ehrlich zueinander sein. Weiter wünsche ich euch viel Freude im Leben, für eure Beziehung. Viel Vertrauen. Natürlich Glück. Und das Wichtigste im Leben, Liebe. Auf Wunsch vom Paar lese ich jetzt ihre Ehegelübde vorlesen. Was bedeutet das Wort Glück? Für gewisse ist es die Familie, ein guter Job oder einfach ein tolles Auto. Aber mein Glück ist, dass du aus dem Nichts in mein Leben gekommen bist und ich so einen tollen Menschen kennengelernt habe. Durch dich habe ich in so einer kurzen Zeit vieles gelernt. Noch nie habe ich mich so geborgen gefühlt und so viel Positives im Leben gesehen. Ich glaube es fast nicht, dass du selber in allem etwas Gutes kannst sehen. In meinen Augen bist du eine gutmütige, liebevolle, selbstsichere, vertrauenswürdige und amüsante Persönlichkeit. Was dich aber besonders ausmacht, ist deine so grosse Neugier für alles auf dieser Welt. Du bist einzigartig und voller Lebensfreude. Du bist so mutig, denn nicht jeder wagt einen Sprung über die Palme im Herzen von Dubai. So oft sind wir gemeinsam unterwegs, verstehen uns auch ohne viele Worte. Fühlen wahrscheinlich so oft das Gleiche. Jeden Tag liebe ich dich immer wie mehr und hoffe, du kannst die Liebe spüren. Nur du bringst mein Gesicht zum Strahlen. Du zeigst mir den Weg, wo ich gehen muss, um glücklich zu sein. Du gibst mir das, was mir immer gefehlt hat. Danke, dass du immer für mich da bist, mich immer unterstützt und mich liebst. Ich bin dankbar, dich zu haben. Jeder schreibt seine eigene Geschichte. Meine Geschichte bist du. Du bist mein bester Freund fürs ganze Leben. Ich verspreche, dich zu ehren, dich zu ermutigen und zu stützen auf unserem gemeinsamen Weg. Wenn dieser Weg auch manchmal schwierig wird, verspreche ich dir, immer an deiner Seite zu sein, sodass wir durch unsere Verbindung mehr erreichen können als allein. Ich verspreche, unserer Liebe zu arbeiten und dich immer zu meiner Nummer 1 zu machen. Mit jedem Schlag von meinem Herz werde ich dich lieben. Das verspreche ich dir feierlich. Das Ehegelübde von Edin an Indira. Indira, wir haben im letzten Jahr so viel gemeinsam erlebt. Ich erinnere mich noch an unser erstes Date auf das du nicht wirklich Lust gehabt hast. Unser erster Kuss, unsere ersten gemeinsamen Ferien in Sansibar und all die anderen schönen Momente, die ich bereits mit dir erleben durfte. Die Zeit mit dir hat mir schnell gezeigt, dass du der Mensch bist, mit dem ich mein Leben verbringen möchte. Ich wollte dir schon immer sagen, wie dankbar ich bin, dass du in mein Leben gekommen bist und zu meinem Leben geworden bist. Du hast mich zu einem besseren Menschen gemacht und durch deine Liebe bin ich der glücklichste Mensch auf dieser Welt. Ich liebe jeden Tag, wo ich neben dir aufwache und deine Wärme spüren kann. Ich schätze deine Art, wie du mit unseren Mitmenschen umgehst. Ich liebe es, wie du mich küsst und mir somit das Gefühl gibst, dass ich das Wertvollste auf dieser Welt für dich bin. Ich bewundere dich, wie du mit jeder Situation klarkommst und immer positiv eingestellt bist. Dich zu beschreiben fällt mir schwer, weil du das Beste bist, was mir im Leben hat passieren konnte. Ich liebe jede Sekunde, mit dir zusammen zu sein. Du bist mein Traum, der Wirklichkeit geworden ist. Ich liebe dich, weil du einfach etwas Besonderes bist und ich mir ein Leben ohne dich nicht mehr vorstellen kann. Die Sachen, die du mir gibst, sieht man nicht mit dem Auge, aber mit dem Herzen. Ich verspreche dir, dass noch viel mehr Abenteuer auf uns warten. Ich verspreche dir, dass ich an guten sowie an schlechten Tagen dich immer wieder knuddeln und dir zeigen, wie viel du mir bedeutest. Wir haben jetzt die Ringe. Ich frage dich, Edin, bist du heute hierher gekommen, um nach reiflicher Überlegung Indira zu deiner Frau zu nehmen? Ja. Ja. Indira, ich frage dich, bist du heute hergekommen? Warte, ist es aber gern. Kannst du den Ring anlegen? Ah, nein. Was? Also. Musst du ja auch sagen. Das muss ich sagen. Möchtest du Indira, den Edin zu deinem Mann nehmen? Dann beantworte jetzt die Frage mit Ja. Ja. Ja, ich hab's Brutpaar, Indira und Edi. Ich bin heute hergekommen, um euch herzlich zu gratulieren und dass euch alle Wünsche, die eure Hochzeitsgäste euch heute mitgebracht haben und euch auch gewünscht haben, euch auch in Erfüllung gehen. Ich habe euch auch eine Glücksmünze mitgebracht. Indira, du dürftest die Maggie jetzt hier runterlassen. Hier runter? Ja, gerne. Und so soll euch alle Glückwünsche in Erfüllung gehen. Danke vielmals. Ich bin nicht alleine gekommen, ich habe Glückstauben mitgenommen. Ich möchte euch noch etwas sagen über die Tauben. Nachher tue ich euch erklären, wenn ich es dann weitermache. Ihr dürft dann nachher auch eine Taube in die Hand nehmen. Aber zuerst möchte ich euch etwas sagen. Liebes Brautpaar Indira und Edin und liebe Gäste, wir wünschen euch viel Glück und ein schönes Fest. Damit euch Glück und Zufriedenheit das Leben lang mit gelingen und die Taube Symbol vom Frieden bringen. Symbol von der Liebe und Treue, die sie tragen. Und sie sind sehr liebevoll miteinander. Das tut mir ihnen nachher sagen. Also, wieder im neuen Ehestand sind auch die Tauben sehr liebvoll miteinander. Möget ihr auch euch das Leben lang lieben und immer wie die Tauben treu bleiben. Das Ja, das wir heute zueinander haben gesagt, werden jetzt von der Hochzeitstaube in die Welt rausgetragen. Wenn jetzt die Taube Flüge in die Freiheit wird besiegelt eure Liebe und Zweisamkeit. In der Luft kreisen die Taube euer unvergesslichen Tag, bevor sie zurückfliegen in ihren Schlag. Was die Taube am heutigen Tag euch soll bringen, das möge euch das Leben lang gelingen. Danke vielmals. Und nachher, liebe Gäste, Hochzeitsgäste, zählen nachher von 10 Retu zählen und bei 1 tun wir einfach die Tauben schön langsam nur die Hand auftun, die Tauben nicht rühren lassen. Können sie vielleicht einfach hier rauslassen. Und vorher, wenn ihr zählen, tun wir noch einander Kuss geben, dass euch alle Glückwünsche in eine Fülle gehen. Da habe ich euch alles noch schriftlich den Hochzeitsspruch, den ich euch aufgezeigt habe. Ich tue es euch in der Ja, darf ich sagen, das ist auch gut. Wenn ich aus eigener Erfahrung immer wieder gerne von meinem eigenen Mann verwöhnt werden, darfst du, Edi, jetzt deine Frau verwöhnen und ihr die weißen Händchen anlegen. Wenn ihr echt von hier einen Foto machen, wenn sie da wegfliegen. Aha, und schon sauer ist auch in Afrika. Von dieser Seite, von dieser Seite. Ja, sind. Willst du auch einen? Männer mit Frauen verwöhnen. Nein, Junge, ich sehe das nicht. Also. Da durch, ja, da den Gurgel darfst du nicht reindrücken, aber da schön. Schön so. Das ist ganz handsam. Und jetzt können sie sich ein bisschen zusammenheben. Dann gibt es da wie so ein Herz miteinander. So. Und dann komme ich noch hinzu und ich sage, in der Ehe muss man. Was machen wir in der Ehe? Zusammenhang! Zusammenhang? Zusammenhang machen wir in der Ehe! Und jetzt tun wir aneinander küssen. Du musst warten, bis sie abzählen. Und jetzt, liebe Gäste, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eure Ehe soll farbig, lebendig sein, seht ihr, wie sie wild ist. Und ich bitte euch nachher, da miteinander den Korb aufmachen, rechts und links hinstehen und dass die auch noch in die Freiheit fliegt. Und so soll euer Leben dann nachher sein. Okay. Hey! Und alles die besten Wünsche soll in Erfüllung gehen. Danke vielmals. Alles Gute. Das soll alles. Danke vielmals. Dann kann ich euch noch ballen. Danke vielmals. Ja, es ist schön, wenn ich irgendwo abends Danke. Also wünsche euch ein schönes Fest und habt es schön und lustig miteinander. Feiert Fest. Danke euch. Also. Wer kommt zuerst? Ich kann gratulieren. Also. Ja. Da würde ich noch was wissen. Ja, Party. Zum Wohl. Все наиболее. Oh man. Das ist hart. Yes. In die Frisur auch an. Čestitam, da vam bude sretno, da budete zdravi še. Najbolje da bude še. Das widerspiegelt an meine Sprachkunst. Alles Gute, viel Liebe. Govorna kura još neće mislila. Ako Bog da, to još i da sve bude najbolje. I pred sve ako Bog da. Moja te. Vamos. Rotti? Ja? Daar in Maalwijk. Probieren wir Fragen, dass ich mir noch Fragen helfen kann. Das ist ja nicht gefragt. Wenn das auch Možda čestitam sad zdravu, prijatelj. Pa da bude pozdraviti Dini, dugo da doći kada povoda, veselja i unučadi i prahničadi i čište. Odlično. Da, hvala. Hvala. Najbolje. Pika još jednu. Još jednu. Najbolje. Također. Najbolje. Zdravlje, veselja i sve najbolje. Dajte nas snaha, nije sila, ona je mlada. Hvala, hvala, visoko, hvala. Lijepa je, lijepi ste i vi, lijepo je. Hvala, pogod hladni, ja. Ja mi priju, moram ići prije, čestitam snahu, kad je definitivno. Sve najbolje, i ovo mi brate moram ne dati. Čestite put, počestite tako. Normalno to je stvarno. Gratuleer, legal! Dank voor jullie Hey, dat is het lekker. En bravo. From the moment we first met, there was something different about you. I couldn't see myself without you. Now I know what it is that makes me love you like I do. It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore. You give me something to believe. hope that I can build on, a trust and a devotion. I'm caught up in emotion. okrenimo one što volim najviše, moje sine, moje sve. Od prvog dana volim te, u svakoj laži jedina si istina, sa tobom i razvjetno s tobom i toga, u mome srcu tvoje jedino ljude može sve. Nijedna druga meni nije kao ti, ostalo da te nikad ne izgubim, da te ne izgubim. Hoću da budem, da budem svoj. Možda sam jedino pravo je kad sam tvoj. Ja tvojim pravicom i sada vičem, ja tvojim danom još uvek uzdišem i ne znam kako, povredim lako. One što volim najviše, moje sine, moje sve. Kao prvog dana volim te, u svakoj laži jedina si istina, sa tobom i na zvezdu, s tobom i toga, u mome srcu tvoje je jedino ljubav može sve. Prvog dana volim te, u svakoj laži jedina si istina, sa tobom i na zvezdu, s tobom i toga, u mome srcu tvoje je jedina ljubav može sve. U svakoj laži moja si istina, ostala. Что вода, Просто казни, як не навіно пустила, чекався Бога не викрили, та положи рідка отца, положи і не питай за мене, як тобі є твоє моє скла. Болі міє, от кого тебе міє, там ти було міє. Живeć u malo nije, dolazim vino nije, malo bolje nije. Slušam riječe nema, da sam propao, a ja živim svojim kak mi voda, na krvom svete svoj. Sad ih ova moja sreća boli, a svima praštam sve. Samo mi je stalo da me voli, do koga stalo mi je. Bio sam isti, bio si nego ikad, a se ne hrani. Samo puštam da mi nižu cenu, i jezici vlasti. Bio sam isti, normalno svemu, opušteni. Utvojni, što se život zove, ostavio sam tuge i sve ponace, dok je srca vrlo zabriše, sve lažne drugove. Svakome u oči ili pokupi, da vam pogledam, i bitom dužan svima u sprema, i krvi jadam. Još ne misli, ja će neko nikad, a si nek radi. Samo pušta, ja mi nižu cenu, jezici vlasti. Još se ne stine, pomalano svemu, opušteni. Utvori, što se život zove, uvijek pobedeni. Pobedeni, pobedeni, pobedeni. Ja ne znam, pobedeni, pobedeni, pobedeni. Shut up! самым большой дом. И луна посреди морочкона, за годом луна положит на секунду. Это с утра, ты что с утра, это уже прямо с утра, помечешься с тобой утра. Луна посреди морочкона, за годом луна положит на секунду. Это с утра, ты что с утра, это уже прямо с утра, помечешься с тобой утра. процветал победы. Открыть пучевые раны, процветал победы. Ты суров, ты суров, ты суров, ты слави, ты слави, ты слави. Старая любви, самого слави. Старая любви, самого слави. Жена стоит, у меня слава свечу, левым руку нашу дрожь, куда века толчечу. Левым руку нашу дрожь, куда века толчечу. И снова, и снова. O красный воюет, да дожди от отстует, ничто не света тембрине, ток не морщине, и ничто не света тембрине, ток не морщине. Rozmarin, Sure. vero di Edenau, però di tenere il giocherà a casa sua zona. Cazzo da poco sono, perché questa è la mia prima cosa. Sapeva di non c'è Osta خلاص العقيل. شكر زانا شكر زانا في سيوفرم ويكيانا بوار شيرو فورس فاتيش تاير سانس مو تاسي prawo, najstarsze chyba, Sarkowie palce jaj. A możesz, na moje ostatnie, pisy jaj, mówimy lubawi. I ako poczesz, na moje ostatnie, pisy jaj, mówimy lubawi. Zaborany jak to możesz, obite oni i moje. Posły głupie, zeszły twoje i stylo moje. I złe wina, nie jest tobą, nie jest tobą ze świata. Żal do pomocy, i ma mi moja, i o szkołą noc. Oh. Только